Ja, hallo und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute geht es um Batterien. Genauer gesagt um eine Hawker-Batterie, die Odyssey, speziell für die R1150 GS, weil es da so ein bisschen Probleme gibt. Ja, nach dem Intro geht's los. Eigentlich habe ich mir gedacht, muss man darüber gar kein Video machen, weil ja, neue Batterie kaufen, alte raus, neue rein und gut. Ich habe mich in dem Fall für eine Hawker Batterie entschieden. Das ist diese hier. Das ist eine Reinblei-Batterie und vorher war so eine Gel-Batterie drin. Und warum das nun ein kleineres Problem ist oder ein bisschen komplizierter ist, die Batterie auszutauschen, deshalb mache ich dieses Video und zum Zweiten seht ihr das im Anschluss. Warum habe ich mich speziell für diese Reinblei-Batterie entschieden, die von Hawker, weil die eben einen sehr hohen Startstrom oder, wie soll man das sagen, eine Starterleistung hat, eine sehr hohe Starterleistung, eine sehr geringe Selbstentladung und auch ist sie weniger kälteempfindlich. Und deswegen habe ich gesagt, okay, ich kaufe mir einfach mal so eine Hawker. Die war auch im Angebot gewesen und insofern habe ich gedacht, naja, passt schon. Ne? Sie läuft nicht aus, sie ist rüttelbeständig, also diese Erschütterungen machen dieser Batterie nicht so viel aus und ja. Aber gegenüber diesen ganzen anderen Batterien, was auch immer sie für eine Technologie verwenden, hat sie meines Erachtens nach einen Nachteil, beziehungsweise für den, der sie einbaut, einen Nachteil, weil es eben nicht so einfach Plug and Play funktioniert. Und ich zeige euch gleich mal die Anschlüsse. Wir nehmen erstmal die Anschlüsse von dieser Gel-Batterie. Wer das schon mal rausgebaut hat, der weiß, wie das aussieht. Wir haben also hier den Pol und der steht also hochkant. Wir haben hier ein Loch drin und durch das Loch wird eine Schraube gesteckt und mit einer Mutter von außen befestigt. Das Ganze ist außen dann bündig, genauso wie oben auch. Und wir können eine längere Schraube verwenden, wenn wir beispielsweise noch zusätzliche Klemmen installieren. Ja, das ist bei beiden Polen, also beim Pluspol, auf der Seite genauso wie auf dem Minuspol. Das ist so normalerweise der Standard, der in diesen Motorrädern eingebaut ist. Und so sind auch die Verkabelungen ausgelegt. Ja, also schauen wir uns aber gleich am Fahrzeug an. Und jetzt gucken wir uns mal die Hawker-Batterie an. Da sind wir, genau. Wir haben auch auf der rechten Seite in Fahrtrichtung gesehen den Pluspol und den Minuspol. Allerdings sind hier oben Messingteile drin, die ein M6er Gewinde haben. So. Und da kann man eine M6er Schraube reinschrauben und kann daran etwas befestigen. Und da sehen wir schon den Unterschied. Bei den einen wird es senkrecht angeschraubt, so wie das Fahrzeug vorgesehen ist. Und bei der Hawker-Batterie wird es eben von oben drauf geschraubt. So. Und das ist schon eigentlich das Problem, weil wir nicht einfach diese Anschlussleitungen, die da sind, nehmen können und da dran basteln können. Und natürlich hat man so ein bisschen mitgedacht, so ein bisschen bei diesen Batterien und hat Adapter geliefert. Ne? Das ist so ein Adapter hier, das ist so ein Kupferstück mit einer Schraube drin, wo man die Klemmen dran machen kann, also die Kabelringösen. Und hiermit befestigt man das im Prinzip, kann ich mal zeigen, auf den Batteriepol mit der Schraube, ja, und kann das auch drehen. So. Und jetzt sehen wir hier mal so ein bisschen den Höhenunterschied. Ich hoffe, dass man das sehen kann. Dieser Kontakt, der steht schon sehr weit über der Batterie raus. Und jetzt haben wir aber das Problem, dass die Hawker-Batterie etwa genauso hoch ist wie die originale Batterie, die da eigentlich reingehört. Aber die Pole, also die Polanschlüsse,
die sind wesentlich höher als die Anschlüsse bei der Standardbatterie. Naja, und ich habe mir diese beiden Schuhe hier gekauft, diese Klemmadapter, die kosten 3,99 € und dachte, ja gut, okay, dann machen wir die da einfach oben drauf und dann ist gut. Dann können wir da schön seitlich die Originalverkabelung eben halt anklemmen, befestigen, verschrauben und die Sache ist erledigt. Ja, dachte ich mir. So ist es aber nicht. Denn wir haben ja hier den Tank und der Tank sitzt hier oben drauf und zwischen der Batterie und dem Tank ist relativ wenig Platz. Also auch schon bei der Standardbatterie. Man kann da so gerade eben in der Mitte von der Batterie so ein bisschen die Hand reinschieben und das war es dann schon. Und wenn wir jetzt aber eine Hawker-Batterie da einbauen, dann haben mit diesen Adaptern, dann haben wir das Problem, dass die so hoch stehen, dass sowohl der Minuspol als auch der Pluspol der Batterie von unten, wenn man den Tank aufsetzt, an den Tank kommen. Die Batterie, die Hawker-Batterie, hat 170 Ampere-Stunden. Und wenn der Minuspol und der Pluspol von unten an den Tank kommen, kann man sich so ungefähr vorstellen, was dann da passiert. Und das geht natürlich überhaupt nicht. Also dachte ich mir natürlich, da muss eine andere Lösung her. Diese Teile hier zu kürzen ist eher schlecht, weil ich muss ja irgendwo hier auch noch eine Schraube reinkriegen, also eine Schraube, die hier durchgeht, um meine Kabel anzuklemmen. Also fällt das schon mal raus. Und dann habe ich noch mal ein bisschen recherchiert, was diese Hawker-Zubehörsachen angeht und habe dann andere Klemmen gefunden von Hawker, die wir uns auch jetzt gleich anschauen, die von oben drauf geschraubt werden und ich wieder von der Seite eine Bohrung habe, wo ich eine Schraube reinmachen kann und kann daran meine Klemmen festmachen. Erstmal okay. Nur, was dann noch für Probleme kommen, das schauen wir uns jetzt am Fahrzeug an. So, ich habe das natürlich jetzt schon soweit zusammengebaut. Also zum einen sind das hier diese Messingteile, die man von Hawker zu kaufen bekommt. Die haben hier einmal die Bohrung für die Schraube in den Batteriepol an der Batterie. Und die haben hier auf der Seite im Prinzip eine kurze Bohrung, die ist etwa 4-5 mm tief, für diese Klemmschraube für die Kabelschuhe auf beiden Seiten. Die sind also beide identisch. Und ich habe das jetzt schon angeschlossen. Ich will es auch nicht nochmal wegmachen, weil das einfach so ein bisschen Einstellungssache ist, damit es eben keinen Kontakt zum Tank hat. Diese Seite ist, wie gesagt, die Minusseite und das ist die Plusseite. Lasst euch nicht irritieren von diesen Anbauteilen hier. Das ist mein Sicherungsträger für diese Beleuchtungseinrichtungen, USB-Lader und so weiter und so fort mit zusätzlichen Sicherungen drin. Und dieses Kabel ist bei euch normalerweise auch nicht vorhanden. Also ihr habt eigentlich normal nur dieses Kabel, diese beiden, das ist einmal Stromversorgung und einmal Anlasser. Und ihr habt hier ein Kabel, beziehungsweise das geht auch in zwei über Masse. So. Und euer Batteriekasten mit diesem Gummiriemen, der die Batterie hält. So, das ist das, wie es bei euch ist. Diese Seite der Kabelschuh ist ebenfalls schon abgewinkelt, dass er an den Pluspol passt. Und die Besonderheit auf dieser Seite ist halt einfach, dass an diesem Winkelstück hier, dieses Teil, bei dem normalerweise diese Lasche, die man hier sieht, auf der anderen Seite ist. Und hier ist normal eine feste Schraube drin. Also die ist hier mit diesem Metallträger verpresst und guckt dann auf dieser Seite etwa 2 cm raus. Und das ist dann die Seite, die man auf den Minuspol schraubt oder hineinsteckt und dann von außen mit einer Mutter festmacht. Ja. Auf der Seite war eine Schraube, also Plus mit Schraube und Mutter. Und auf der anderen Seite war eben nur eine Mutter von außen da drauf und fertig. Das passt aber im Serienzustand so nicht, weil wir hier ja ein Gewinde drin haben und wir diesen Stehbolzen, der an der Lasche dran ist, eben hier nicht reinbekommen. Also was muss man machen letztendlich? Man muss, wenn man diese Halter verwendet, vielleicht hat der eine oder andere auch schon mal eine andere Lösung dafür parat gehabt,
diesen Stehbolzen, der hier in diesem Blech drin ist, eben entfernen. Und genau das habe ich gemacht. Ich habe den also ausgebohrt, dass ich nur noch ein 6er Loch hier drin habe und dann kann ich diesen Halter so biegen, dass er letztendlich da drauf passt. So, und dann setzen wir mal die Batterie ein. Die Batterie selbst passt von der Breite her genauso wie die andere. Von der Höhe ist sie etwas niedriger wie der Originalakku oder der Serienakku, nur in der Tiefe letztendlich zu dem Metallträger, da ist sie ein bisschen schmäler. Das heißt also, die wackelt hier leicht rum, was man aber gut mit einer Unterlage eben ändern kann. So, und ich nehme dann hier so, das sind so Gummi-Anti-Rutschmatten, die man hier einfach dazwischen schieben kann. Dann verrichtet die ihren Dienst an der Stelle. Durch das, dass die Batterie ein bisschen niedriger ist und diese Gummis natürlich man sieht es ja hier, das ist schon genauso geformt, wie das um die Ecke gelegt war. Das ist auch überhaupt nicht mehr dehnbar. Ja? Also das ist natürlich nach 20 Jahren jetzt schon ausgelutscht letztendlich. Ja? Das ist das nächste Ding bei der Batterie. Hier ist also zu viel Luft, dass die also ordentlich runtergezogen wird. Und das muss sie eben halt auch, dass sie beim Fahren nicht nach oben kommt. Die Batterie muss fest sein. So, jetzt kann man entweder hingehen und kann sich so ein neues Gummi kaufen, die gibt es noch, oder das Ganze realisieren, und das werde ich ausprobieren mit einem Spanngurt. Also ich kann das Gummi hier aufschneiden, dann habe ich diese Metallösen und dann fädel ich hier mal den Spanngurt ein und dann schauen wir, ob wir das runterziehen können. Das ist eine Möglichkeit, aber auch dann relativ einfach zu realisieren. Man könnte jetzt noch hingehen und könnte unten drunter, also unter der Batterie, ich habe da eine Gummieinlage drin, so 2-3 mm dick, könnte natürlich von unten aufbauen nach oben. Problem ist, wenn wir die Batterie weiter hochsetzen, kommen wir natürlich auch mit den Kontakten wieder weiter hoch in Richtung Tank. Und da sollte natürlich schon, ja, sage ich mal, ein gewisser Abstand vorhanden sein, dass wir nicht bei der Demontage vom Tank oder wie auch immer, dass wir mit den Kontakten eben halt an den Tank kommen. Weil ich habe für diese Anschlüsse keine Gummikappe gefunden, keine Verschlusskappe, dass der Kontakt ein bisschen geschützt ist. Da müsste man dann selber was letztendlich erfinden. Ja, dann haben wir die Batterie mal soweit drin, das ist soweit okay. Und dann können wir, das ist auch noch wichtig, wir müssen, also diese Teile hier, die sind relativ flach, ja, die sitzen dann im Prinzip so hier drauf. Allerdings sind die Originalkabelschuhe hier etwas dicker, das heißt, wir müssen vom Pluspol zu dem Messinghalter etwas wegkommen und dazu verwende ich hier eben solche Messing-Unterlegscheiben, die wir einfach dazwischen machen. Das ist gar kein Problem, kann man so machen. So, und dann können wir hier einfach den Pluspol befestigen. Ich mache das mal grob hier, um zu zeigen, wie diese Kabel dann verlaufen müssen. Man kann also diesen Halter, den kann man hier auch nach außen stellen. Und so ist es eigentlich auch gedacht, weil dieses Kabel mit dem Kabelschuh hat eigentlich das Bestreben, weiter hier drüben zu sein, also etwa in dem Bereich, ne, an der Originalbatterie. Das heißt, wir müssen dieses Kabel ein bisschen hier rüber drücken, was natürlich bei dieser Dicke von diesem Kabel 10 Quadrat und 6 Quadrat ist das, glaube ich, oder 4 Quadrat, ein bisschen schwieriger ist. Insbesondere dann, wenn man noch so Zusatzeinrichtungen hier dran hat. Deshalb habe ich, damit ich diesen Träger nicht nach außen machen muss, weil es dann wieder sehr nah wird zum Tank, habe ich den nach innen gesetzt. Und die Kabel dann letztendlich so angeschlossen, dass sie hier ganz flach an der Batterie entlang laufen. Also man kann den Kabelschuh von diesem dicken Kabel kann man biegen mit der Zange, kann ihn in die richtige Position bringen, soweit, dass es nirgendwo scheuert. Dann haben wir den Pluspol dran und haben von der Höhe her, sind wir etwas höher wie die Originalbatterie, aber wir haben noch genug Abstand, sowohl zur Seite als auch nach oben, mit dem Pluspol zu irgendwelchen Metallteilen. Und darum geht es ja. Bei dem Minuspol sieht es ein bisschen anders aus. Bei dem Minuspol müssen wir gucken, dass wir mit dem Kabel nach außen irgendwie kommen. Wir können den allerdings nicht so montieren, weil der Abstand hier
wiederum am Tank schleifen würde. Ja, also das ist, funktioniert nicht. Dann sitzt der Tank, der hier unten befestigt ist, sitzt dann mit dieser Schraube innen komplett auf Spannung und das ist auf Dauer natürlich nicht so gut, weil das hier schuppert. Also habe ich mache das mal, hier 2 Scheiben unten drunter, weil wir da nicht so ganz so hoch kommen müssen. Also ihr seht, wer letztendlich diese Bastelei, auf diese Bastelei keinen Bock hat, was ich durchaus verstehen kann. Ja, also ganz klar, ich habe auch zwischendrin überlegt, ich gebe die einfach wieder zurück und kaufe mir eine normale Batterie und fertig, habe ich diesen ganzen Act einfach nicht. Ja, habe es dann aber letztendlich doch gemacht. Wer diese Bastelei-Arbeit hier keinen Bock drauf hat, der kauft sich so eine Batterie nicht, weil es einfach nicht anders machbar ist, dass es eine ordentliche Verbindung hat und dass es auch nicht irgendwo ein Risiko gibt. Ne? So. Der kauft sich am besten eine Lithium-Ionen- oder eine Gel-Batterie oder sonst irgendwas, weil hier hängt man schon ein bisschen auch dran. Ausbohren, das muss ja alles im eingebauten Zustand gemacht werden, weil man das Kabel hier ja nicht aus dem Fahrzeug rausmacht wegen so einer dämlichen Batterie. Ne? Also das ist ja ein Witz eigentlich. Den Minuspol hier nach außen zu bringen, funktioniert nicht. Selbst wenn man hier nur einen Kabelschuh drunter hat und dann die kurze Schraube hier drin hat, ist nicht genügend Platz zum Tank. Was per se nicht das große Problem ist, weil, also wenn die Schraube an den Tank kommt, das ist der Massekontakt, ist das erstmal nicht so dramatisch. Aber ich will das natürlich nicht, weil diese Schraube eben da an dem Tank kratzt. Also muss dieser Halter letztendlich so gebogen werden, dass wir den Halter so weit wie möglich hier um die Ecke drücken können, dass hier die Kante frei ist und der Tank dahin passt. Von der Höhe her ist das hier jetzt kein Problem mehr. Aber eben halt der Abstand hier muss eben so weit wie möglich nach drüben. Und da kollidieren wir natürlich hier mit den Pluskabeln. Das ist alles relativ starr, ja? Aber man kann das also hinbekommen. Ne? Ihr seht ja jetzt auch, es ist jetzt so, wie es jetzt ist es am Ende montiert. Die Schrauben müssen dann letztendlich nur noch richtig festgemacht werden. Ich werde da auch noch eine Schraubensicherung mit dran machen, dass sich die einfach, also so eine mittelfeste Schraubensicherung, dass die sich nicht einfach lösen und das Ganze dann da rumlottelt. Ihr seht also, es ist nicht so Plug and Play möglich. Ja, das ist es meines Erachtens auf gar keinen Fall. Also man kann das bestimmt auf eine ganz, ganz einfache Art und Weise machen, aber ich bin nicht so der Typ für einfache Art und Weise. Ja, mein Fazit zu dieser Hawker-Batterie. Diese Art Batterie ist bestimmt nicht schlecht. Wird sich jetzt zeigen beim Startverhalten, wie die Batterie, wie lange die hält vor allen Dingen, das wird man sehen. Aber speziell für dieses Fahrzeug würde ich diese Batterie nicht nochmal kaufen. Definitiv nicht. Man muss sich das mal überlegen, so eine Batterie, die macht man überall, in allen Fahrzeugen im Prinzip, fast in allen Fahrzeugen. Alte raus, neue rein, Schrauben zu, fertig. Eine Gummikappe auf den blöden Pluspol drauf und gut ist. Und hier kaufe ich eine Batterie für ein Fahrzeug und die ist ja für dieses Fahrzeug gedacht, weil sie von der Größe her halt passt. Und muss erst mal 2-3 Stunden umbauen, ehe ich so eine Batterie da reinkriege. Und das ist, meines Erachtens, ist das kompletter Mist. Insofern war ich ja schon drauf und dran, im Prinzip die Batterie wieder zurückzugeben, weil ich mir gedacht habe, nee, das kann ja wohl nicht wahr sein. Aber ich habe es dann halt doch gemacht, weil da gibt eins das andere. Das heißt also für euch, der eine oder andere hat die vielleicht schon. Die Leute, die solche Batterien drin haben, die haben nur Positives berichtet. Es muss also irgendwie vielleicht auch was dran sein soweit. Aber eben halt keiner hat berichtet über die Montage von so einer Batterie. Ja? Und hier geht es ja darum, auch, dass Leute, die selbst an ihrem Moped eben nicht viel machen können oder was auch immer, ja, dass die trotzdem in der Lage sind, sowas zu machen. Und so eine Batterie zu kaufen und zu glauben, Plug and Play da einzubauen und alles ist gut, kann mitunter gefährlich sein und taugt einfach nicht. Wenn ihr auf die Bastelei keinen Bock habt, kauft euch eine ganz normale Gel-Batterie von Excite oder von irgendeiner anderen Marke, völlig egal, oder meinetwegen auch eine Lithium-Ionen-Batterie. Alles gut, aber keine Hawker dann.
In diesem Sinne, ich danke euch fürs Zusehen. Wir sehen uns bei einem der nächsten Videos. Bis dann, ciao, ciao.